iPhoneglasreparatur.de. Wenn Ihnen Ihr iPhone runtergefallen und das Display gebrochen ist oder das Gerät einen Glasschaden hat, dann kommen wir von iPhoneglasreparatur.de ins Spiel. Zum ersten wäre da der komplette Austausch des Displays. Die andere Möglichkeit ist der reine Wechsel der Glasscheibe, wobei das Display des Gerätes erhalten bleibt. iPhoneglasreparatur.de. Wir helfen Ihnen gerne weiter.